Hello everyone, welcome to Smart Learning Academy. प्लीज़ वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Die Reise. Die Reise. Der Urlaub. Der Urlaub. Reisen. Reisen. Der Tourist, die Touristin. Der Tourist, die Touristin. Das Flugzeug. Das Flugzeug. Der Flughafen. Der Flughafen. Der Pass. Der Pass. Das Visum. Das Visum. Der Koffer. Der Koffer. Packen. Packen. Der Zug. Der Zug. Das Ticket. Das Ticket. Die Fahrkarte. Die Fahrkarte. Die Abfahrt. Die Abfahrt. Die Ankunft. Die Ankunft. Buchen. Buchen. Reservieren. Reservieren. Das Hotel. Das Hotel. Das Zimmer. Das Zimmer. Die Unterkunft. Die Unterkunft. Der Stadtplan. Der Stadtplan. Die Sehenswürdigkeiten. Die Sehenswürdigkeiten. Der Strand. Der Strand. Die Reisegruppe. Die Reisegruppe. Der Reiseführer. Der Reiseführer. Die Postkarte. Die Postkarte. Souvenirs. Souvenirs. Der Rucksack. Der Rucksack. Die Grenze. Die Grenze. Die Reisedokumente. Die Reisedokumente. Der Fahrplan. Der Fahrplan. Das Gepäck. Das Gepäck. Der Zoll. Der Zoll. Die Haltestelle. Die Haltestelle. Der Mietwagen. Der Mietwagen. Die Rundreise. Die Rundreise. Die Abflugzeit. Die Abflugzeit. Die Landung. Die Landung. Die Reiseroute. Die Reiseroute. Das Meer. Das Meer. Wandern. Wandern. Dankeschön. Auf Wiedersehen.